Es ist gerade ein bisschen emotional, aber es ist einfach das letzte Mal, wo ich da sitze und ein Video aufnehme. Es ist das letzte Mal, wo ich den Hintergrund sehe. Ich ziehe einfach aus. Ich ziehe einfach aus. Also der Can und ich sind zusammen aus in eine neue Wohnung. Vielleicht gibt es gerade ein paar, was ich jetzt denke, Kollegen sind gerade eingezogen. Ja, ich habe das auch das Gefühl, aber es ist schon 2,5 Jahre her. Wir sind ja auch da eingezogen mit dem Wissen, dass die irgendwann abgerissen wird und dass wir raus müssen. Kollege, was ist das? Wir haben jetzt schon recht lange gesucht, um eine neue Wohnung zu finden, weil wir eigentlich unbedingt in Zürich bleiben. Und es war so ein Pain gewesen. Aber wir haben eine gefunden. Es ist zwar ganz bisschen teurer, aber es ist dafür auch ein bisschen grösser. Mann, das ist irgendwie alles noch so unrealistisch. Ich check voll nicht, dass wir jetzt ausziehen. Kollege, wir haben da alles voller Kisten. Es ist wirklich so ein riesen Mess bei uns in der Wohnung. Und wir ziehen jetzt einfach am Samstag und am Sonntag um und morgen ist Schlüsselübergabe. Oh mein Gott, ich kann nicht mehr. Ich muss sagen, ich freue mich zwar hure auf die neue Wohnung und jetzt einfach wieder mal alles neu einrichten und einfach wieder mal so ein Projekt. Auf der anderen Seite finde ich es einfach so hure sad. Bro, das ist so unsere erste Wohnung. Ich kann die nie meinen Kindern zeigen, weil die einfach abgerissen wird. Und es ist einfach so sad. Ich glaube, ich werde komplett zerstört rauslaufen. Ich kann es nicht handeln. Ich kann es nicht handeln.